Hoppala, meine Mono obe. Un wo is des? Un wie schaut's aus? Stich den ab. Die spälen sich damit immer. Die Herrschaften, derf ich mich vorstellen? Ezio Auditore, höchstpersönlich. Ich habe eine Frage. Fragen, ich hab keine Fragen. Einen Moment. Diskutieren bin ich gar nicht immer. Hinter dir. Hey, du bist gar nicht so dumm, wie du aussiehst. Komm her, du. Der muss weg. Er kann ein bissel lästig werden. Un die annere Schweine muss ich grad abstechen. Alter, seid ihr beschäftigt? Wo treibt der noch hin? Jawohl. Ein Festmahl für die Nacht. Frische Assassine vom Spieß. Du bist nicht da. Was möchtest du? Ich habe euch gewarnt, Assassine. Ihr hättet besser zugehört. Moment, der mit dem Bogen, der schießt scharf. Un da hat irgendwo einen Schalter, oder? Hätt ich gesagt. Hey, ihr solltet nicht hier sein. Bin aber trotzdem da. Du wirst nicht entkommen. Seid bereit, Männer! Der Assassine ist da! Ich muss irgendwie das Tor öffnen. Aber woher? Hallo, Ladies! Seid ihr jetzt das Blut geil? Ich schon. Von Zeit zu Zeit. Du, geh, du verpisst dich nix. Nein, schau weg, du hast mich gar nicht gesehen. Auf und davon. Weil auf der Schulter weiter vorne. Die Burschen da. Beseitigt. Aber grad wegen der Kohle. Was suchst denn du da? Wer rumsucht, kriegt Watschen. Schöpfer entgegen. Ich kenne diesen Mann. Er könnte hier sein. Ihm nach! Also, wollen wir jetzt bringt die Hölle aus. Ihr Templer, ihr singt alle das gleiche Lied. Denkt ihr, ein paar Söldner machen mir dein Lied singen? Her damit. Das Lied des Todes. Das sollten sie. Soll ich eure Überreste an diesen Säufer Mario senden? Aber warum? Er wird euch sowieso nicht mehr erkennen können. Das ist ein toller Plan. Unsinn erzählen, während ihr eure Männer in den Tod schickt. Ich bin ein vernünftiger Mann. Wer ist vernünftig? Was sagt ihr dazu? Kehrt jetzt um und ich rufe meine Männer zurück. Verzeiht, Freund. Ihr seid auf meiner Liste. Euer Schicksal ist besiegelt. Reißt ihm alle Glieder aus. Lasst uns die Wände mit seinem Blut bemalen. Behandelt man denn so einen Gast? Was ist das? Wache, zu mir! Die Wachen zu mir! Alter, wie ist denn das gegangen mit dem Ausweichen? Ich weiß nicht mehr. Aber er ist hin. Letzte Worte für dein Bein. Warte mal. Ein Trink für zwischendurch. Geht schon mal. Alter, wer in den Schlafanzug Hosen, den schlag ich auch noch. Erbärmlich. Und du nennst dich einen Assassinen. Das haben wir wohl mein Schwert gemacht. Ich hab kein Schwert mehr. Die kann ich verlieren. Immer nei. Also der Bruder da, der ist ein bissel gar lästig. Aber mit der Taktik krieg ich ihn klar. Du bist nicht der Erste, der für Lorenzo arbeitet und für ihn stirbt. Ah ja, wo liegt er? Der Schlucken. Wo ist Jacopo? Er weiß, dass ihr ihn sucht. Er kommt nur in der Dunkelheit, um die anderen zu treffen. Das ist die Antwort auf Wann. Jetzt zum Wo. Der Glaube sollte Trost bringen, nicht Schmerz. Requiescat in pace. Und er ruht im eigenen Blut. Tut mir recht, ey. Aber du, sag mal, mein Schwert. Ich hab kein Schwert mehr, schön. Was ist das da? Die Waffe aufheben, wie ist das gegangen? Das war Tape. Adlerauge. Oh Gott, ich hab keinen Plan, wie ich aufheben kann. Scheiß drauf. Ich kauf mir ein neues. Alter, aufmachen brauch ich ja nichts mehr, oder? Hat sich totgelaufen. Aber theoretisch könnte man die ganzen Waffen aufheben. Wenn man wüsste, wie. Ja, pass auf, das andere Ziel da drüben, muss ich das auch noch machen. Wo ich davor gescheitert bin. Mörder, bleib mir vom Leibe! Ich ergeb mich! Bitte, lasst mich leben! Pass auf, da haben wir einen Dieb oder wie? Zu schnell. Mist! Ich will nicht wieder in den Kampf! Aber ich bräuchte einen Waffenhändler. Oh, sorry. Wollt ich gar nicht. Ich bin nur zu Besuch. Ich weiß nicht, was hier vorgeht. Verdammt, lauf! Ja, und, möchtest was? Dann geh. Gut, gehen wir. Su. Nun, den kann er mag. Stirb, Katze! 100 Meter durch. Weiter so, richtig gut. Und sie trauten sich nicht. Sehr gut gemacht. Chiudiamo questa faccenda. Was? Bravo! Irgendwas stimmt nicht. Ah ja, du atmest noch. Weiter! Ja, und? Also, wenn noch einer macht, dann hau ich ab. Dann kann ich mich gehen um. Pezzo di merda! Wo ist er? Es hat Arrivederci, du dumme Sau. Laggiù! Ich schieße. Beeilt euch, werte Freunde! Bringt eure Familien schnell nach Hause! Verrammelt eure Türen, bis dieser Kelch an uns vorübergegangen ist! Bumm, klangt's mal dazu. Ein Assassine! Ein Assassine wurde innerhalb unserer Mauern gesichtet! Ja, den kann ich nicht bestechen. Vertraut den Lange rumfuchtelt. Da ist er! Auf ihn! Fantastisch! Ja und, hauen die zu? Nein, zurück! Tut mir nichts. Nein, nein, nein. Nein, nein. Hai paura? Der fix Grevo. Vorwärts! Ja! Bravo! Saubere Arbeit! Oh Mist! Cazzo! Cazzo! Ein Händler? Sieht aber nicht so aus. Was soll das, Gott? Pass auf, noch ein, der Waffenhändler. Witz? Warum ich? Zum fünften ständig, ich find's keinen mehr. Wie seid ihr? Mamma mia, da kann ich nicht folgen. Was soll das, Gott? Noch ein kosmischer Witz? Warum ich? Immer zur richtigen Zeit am falschen Ort. Mach dich aus dem Staub. Oh Gott. Lustiges Kostüm. Das könnte jetzt aber sein. Sehen wir mal nach. Aber da drin war ich noch nicht. Das heißt, ich triff die gut. Eccolo! Da! Ja, mach ihn fertig! Alter, die anderen schauen gut zu, die Deppen. Bringt sie zum Heulen! Via, via, maledizione! Ich schicke dich ins Grab! Ja gut. Schluck drauf ein. Bene, ragazzi, geht nichts über eine gute Hinrichtung. Das ist eine Codex-Seite, wahrscheinlich, oder? Siehst du? Diese Gegend. Aha, warte mal. Zum Teufel damit! Waffe aufheben. Und lasterhaft die Menschen geworden sind. Christo, was ist hier passiert? Und? Macht er nix, schön? Mein, taugt er nix. Oh, ich nutze nur feinste Wolle, Seide und Leder. Meine Kunst hält ein ganzes Leben. Sato, er hat seine Klamotten. Noch einer auf dem Weg zum Herrn. Aber man müsste das Viertel erst mal freischalten. Damit du ein bisschen Überblick kriegst. Was für... Lichter. Eccolo! Ich sehe laggiù! Packt ihn! Wir haben leider alle frommen... Eine Freistunde im Bordell für denjenigen, der ihn erledigt! Sprung drüber, über die Bing. Bitte verschont mich! Bereits vorbereitet für euren Namenszug. Außerdem haben wir viele... Gut. Weiter auf die Türmchen. Könnt der da drum sei? Wenn du kommst. Oh, na, das nenne ich waghalsig. Hier dürft ihr nicht sein. Verschwindet! Hier oben darf niemand sein. Weg! Runter hier! Hier oben darf niemand sein. Warum darf da koaner naffa? Wer sagt das? Also bin ich da wieder. Packt ihn! Genug, so leicht kommst du nicht davon! Davon, mit denen davon immer. Aber du gehst. Du Depp. Der fix. Ja, die sieht doch. Liegt da net, Jonik? Und das war der Turm der Aussicht. Wie gut aufgegeben. Mach dir keinen Ärger. Wobei, da ist schon freie Bahn. Jetzt kann die ganze Sache ein bisschen besser ausschauen. Passt, oder? Sato, zefix. Und wieder Waffen. Braucht ihr medizinische Hilfe? Komische Kapuze. Heilerdienste für die Schäfchen des Herrn. Alter, der wischt doch. Weg damit. Wo sind die doch? Stolpert. Kann passieren, gell, im Beruf. Das ist unser Lohn dafür, dass wir unsere Sicherheit inkompetenten Idioten überlassen. Alter, der Mann mit dem Brief, den such ich gar nicht. Der Schmied, den such ich. Der Schmied, den ich suchte. Liebe Leute, kauft bei mir ein. Meister Fabbro. Ich habe mit die besten. Brauch ich einen Säbel und eine kleine Reparatur. Ja, pass auf, das Offiziersschwert. Gönn mir das doch. Ein Vergnügen, Signore. Kommt bald wieder. Ich weiß. Komm, geht's mir doch. Probieren wir gleich mal aus, ob's so schneidet. Wie der Song es geht. Ich bin sicher. Bravo! Saubere Arbeit! Wohl irgendwo dahin. Oh nein! Nein, nein, nein! Nein, nein! Oh nein! Oh doch! Nach dem Chaos aus Mummi. Zum Ziel. Das ist der gleiche Schuh, gell? Der hat diesen Blödsinn, muss ich machen. Ohne Wenn und Aber. Salve, Ezio. Antonio Maffei hat sich auf dem höchsten Bau der Stadt verkrochen und schießt mit Bibelworten und Pfeilen. Der Mann hat offensichtlich den Verstand verloren. Außerdem hat er Bogenschützen um sich herum postiert. Die solltet ihr erledigen, bevor ihr euch nähert. Vielen Dank für den Hinweis. Antonio. Unserer Gemeinde aufhält. Ja gut, da war ich schon mal ummert. Vorsicht vor dem berüchtigten Assassinen! Sein Blutdurst stürzt uns alle ins Elend. Er muss aufgehalten werden. So, leg dein Wort ein. Dann schaut es besser aus. Auf Erlass des Rates von Florenz sind ab sofort auch in San Gimignano nur noch die hier geltenden Münzen, Normen und Maßeinheiten zu verwenden. Jetzt ist grad die Frage, muss ich die ganzen Bogenschützen erledigen? Eher nicht, oder? Er wollt was sagen, es ist aber nicht dazugekommen. Hört meine Worte! Ihr müsst Buße tun! Bereut und sucht nach Vergebung! Alter, das war wieder der Turm da. Habt ihr euch den Zorn eines Dämons zugezogen? Gerufen von eurer Sünde, wandelt er nun in eurer Welt, gekleidet in Schatten und Dunkelheit. Und wo er geht, folgt ihm der Tod. Warum, fragt ihr? Weil ihr euch verirrt habt und eure Freiheit diesem Schuft Lorenzo Wer schreit da so rum? Opfertet. Ihr seid Marionetten, gelenkt von einer Börse, überzeugt von vergifteten Worten. Ihr habt eure Tugend verloren. Ihr habt eure Würde verloren. Ihr habt den Glauben verloren. Und das zieht den Dämon an, um sich zu nähren. Und nähren wird er sich, während ihr in Ignoranz verloren seid. Wisset, Kommt das von drunten oder ist das von drum? Um euch vor diesem Übel zu bewahren. Männer, die das Land retten wollten, es reinigen. Betet mit mir, meine Kinder, damit wir gemeinsam gegen die Dunkelheit bestehen können. Merkt auf, ihr Himmel, ich will reden, und die Erde höre die Rede meines Mundes. Meine Lehre rinne wie der Regen. Seine Lehren? Und meine Rede riesele wie Tau. Die sind gleich vorbei. Wie der Regen auf das Gras und wie die Tropfen auf das Kraut. Denn ich will den Namen des Herrn. Namen des Herrn, er ist tot. Gebt unserem Gott allein die Ehre. Er ist ein Fels. Aha. Seine Werke sind vollkommen. Denn alles, was er tut, das ist recht. Ein Heiliger, typisch. Treu ist Gott und kein Böses an ihm. Da ist ein Böses, du Depp. Hinfort, Dämon! Zeigt dem Tod ein wenig Respekt, mein Freund. Dir zeige ich Respekt. Nein. Und der Dämon fraß ihn mit Haut und Haaren. Lass deinen Körper und deine Seele nun endlich ruhen. Requiescat in pace. Alter, wo haben die mir uns hingehaut? Die Sau ist weg.